Ne, wo sind wir? The Game. Geht Das nicht. Spiel. Ganz wild. Okay. Okay. Oh no, Alter, was ist das für ein wilder Sieg, Alter? Der hat mich schon gefunden. Wo bist du? Nein, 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 wow. Ey, ich bin Kollege, Mann, den habe ich noch nie gesehen. Bist du unten oder oben? Ich bin, glaub's, unten. Nein, fuck, er hat mich schon hit. Ah, er hat Tantophobia, das ist richtiger Pain. Alter, das ist so ein Zylinder-Dude, Alter, das sagt Ah, mir gar das ist von nichts. Silent Hill, der Pyramid Head. Tschüss! Hat so eine Pyramide auf dem Ring mit so einem riesigen Schwert. Nein, er hat einen Zylinder an, ja. Ah, dann nicht. Also, ich weiß nicht, vielleicht ist so ein Skin, aber ich hänge auf jeden Fall schon. Das ist schon natürlich wieder sehr Du geil. hängst vor allem direkt neben mir. Und ja. Ah nein, das ist der, der immer so rumbounced. Ja, okay, der hat mich schon instant gesehen. Ja. Also, es ist vor allem hure schnell. Ja, der muss immer zuerst in eine Wange reinbouncen, bevor er nicht mehr die Trappe nicht mehr hat. Er muss in eine Wange reinbouncen, bevor er dich schlagen kann. So ein bisschen seine Fähigkeit. Der kann eigentlich nicht so schnell um die Ecke rumgehen, außer der bounced eben dem Scheiß ab. Ich probiere jetzt grad selber zu heilen. Nein! Oh, fuck. Ich finde keinen Generator, Alter. Das ist ja lowkey bemühend. Ja, er wird mich hier hitten. Ja, scheiße. Ist mir hängen? Oh, Oder nicht. hat er die? Ja, ist schon gut, lass noch mal ein bisschen Zeit, geh noch ein bisschen Generatoren machen und so. Ich probiere ihn zu finden, Alter, aber finde Das ist, keinen. glaub, der Ziel ist, glaub, der einzige, der einen am machen ist, oder? Oder Ich Oh bin fuck, einer am das ist Suchen. genau dort. Ah, einer ist unten. Ah doch, ich halt einen. Er ist Ja. immer noch oben, also Till, du bist unten, Ferro ist oben und der andere ist auch unten. Ist er bei dir weg? Weil ich höre ihn darum nicht mehr. Ja, er ist Ich komme dir nämlich Kannst mich auch oh. Gut. Go. Okay, wir schieben einfach. Muss ich dich noch heilen? Nein, ist schon gut. Lassen Oh, er kommt schon wieder. Alter, er ist schon wieder hinter mir, Alter. Willst du mich echt verarschen? Der Dude ist so scheiße schnell. Du musst schnell um so Ecke rumgehen und hinter Zeug bleiben. Nein, ja, nein, Alter, lass. Hinter Ding bleiben. Ah, Weißt du, Ich schwöre, das ist so frustrierend. wenn er das erste Mal chargt, kann er dich nicht schlagen aus dem Charge raus. Aber wenn er nachher das erste Mal in eine Wange reinzeugt, kann er das zweite Mal chargen und dann kann er dich schlagen. Also musst du echt das erste Mal kannst du echt neben dir durchlaufen, eigentlich basically. Neben dem zweiten Mal musst du aufpassen, weil wenn er halt in eine Wange rennt, kann er nachher auch Wichtiges wechseln. Und wenn Oh er dann shit, das er zweite hat Mal, mich schon. Oh scheiße, wenn er das zweite Mal chargt, dann muss er nachher so eine Spritze in seine Brustkorb rein tun, damit er wieder kann chargen kann. Ich bin jetzt eigentlich am Strugglen. Ja, der Er ist nicht mehr bei mir. Ferro, lauf mir irgendwann nach. Ganz wichtig. Hier rauf, hier rauf. Du kannst da runterspringen, aber langsam, nicht schnell, sonst bekommt er Notification. Hello? Ja, ich bin fast bei dir. Er war eh gerade hinter mir gewesen, als wir sie runtergejumpt. Ah, aber ja, der. Also er, ja, Ist er runtergekommen? ich höre ihn schon wieder. Ich weiß nicht, ich glaube es nicht. Ich glaube, er ist immer noch über uns. Aber ich höre echt seinen Herzschlag. Ja, ich bin echt noch weit weg. Till, wo bist du her? Bist du noch unten? Ist der schon am Ich bin hinter dir. Ah, komm jetzt einfach zu mir, ich kann dich heilen. Also relativ schnell. Ja, Nein, nein, er lass ist mich zuerst, lass auch mich wieder hinter mir, Alter. Was Oh, läuft, Achtung, Achtung, Mann? Till, hinter dir, er ist hinter dir. Warte, wenn er die aufnimmt, kann ich dich eventuell safen. Oder auch nicht. Ja, ganz wild, ich kann dir nicht helfen. Das ist ein bisschen scheisse, wir sollten mal vielleicht Generatoren machen oder so. Das Ding ist halt, er ist echt hure schnell. Jetzt, er hat so seine Ich bin Fähigkeit. frei. Seine Fähigkeit ist, je mehr Leute das verletzt sind, desto langsamer kann man Generatoren machen. Oh no, er hat mich schon wieder gesehen, Alter. Was mich echt komplett hopsen, Alter. Ja, Ah, wo bist du? du bist auch dort. Ich bin Nein, ich bin am oben. Leben. Nein, der Ferro. Kann nicht helfen. Ja, also jetzt bin ich instant dead. Kann man nicht mehr machen. Er hat, glaube ich, sogar noch Ruin dabei. Das ist so ein Tryhard Deluxe im Fall. Zu OP, der Dude. Ich sag's immer wieder gern. Ja, ich bin dead. Bin dead. Nice. Das ist mega am Tryharden. Anstatt dass er, weißt, so ein bisschen auf entspannt, Alter. Ja, geil. Ja, smart von meinem Teammate. Das ist wirklich Liebes. Gemacht. Er hat ihn direkt zu mir geführt, weil er mir abgestreift. Ah, warte. Ah, dann sollte ich dich schnell heilen. Nein, ist schon gut. Ich repariere schneller, wenn ich. Ich glaube, er kommt jetzt gerade hinter euch ab. Also ich habe gesehen, Ja, Stegen das ist direkt. runtersäckeln. Ja, die andere jetzt gekittet. Ich nehme schon einen Hit, weil ich bin ja geheilt. Ja, ich kann sonst wieder meine Dead Hard Fähigkeit brauchen, wenn ich sie wegdashen kann. Mach du nachher echt den Generator fertig, ich gehe sie mal holen. Der Generator. Generator. Japan. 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 Oh, er kommt direkt Milan. runter, er kommt hier steigen runter. Ah, er ist total weitergerannt. Aber er ist Ja, oberirdisch. Jetzt kommt er fix zu dir runter. Ah nein, er ist hinter mir. Ganz leer, ganz geil. Das Zeug macht richtig Freude. Ich gehe schnell zum anderen rauf. Ja, geil, jetzt auch nicht mehr. Ich bin so dort. Okay, er ist. Oh. Okay. Also, was macht er? Ja, ich hab's gesehen, Alter, was? Ganz wild, Da oben ist echt wieder mal gar nichts. Ja, Fuck. weißt du was, halt in dem Fall. Probieren wir unser Glück da unten. Oh, das ist natürlich jetzt eher schwierig. Ja. Das ganz Geile ist natürlich, der hat sicher noch Barbecue und Chili dabei. Ja, auch gern Barbecue und Chili. Ja, nice, Alter. Ah, ja, ich habe nicht gesehen, ob er das erste Mal oder das zweite Mal getestet ist, aber. Danke. Der Killer ist ein bisschen einer meinem. Ich glaube, der nimmt es jetzt gerade gut auseinander. Wir haben noch mehr als zwei Generatoren gemacht. Also es ist wirklich so, als hätten wir nichts gemacht bis jetzt. Ja, spannendes Gameplay bei mir hier. Auf jeden Fall, Alter, ein bisschen, also bei hier im Tilt und Zuschauen ist schon. Die Lobbys sind mega komisch im Fall. Es kommen wirklich so die lowsten Ranks mit den höchsten Ranks zusammen. Ich kenne gar nicht mehr. Da bin ich gewesen. Weißt du, Ich bin Gar nicht. gestorben. Und die andere liegt am Boden. Es ist alles auf deiner Schulter, Till. Der Till so, der Alain so, Alter, liegt alles wie deiner Schulter in dem Moment, echt der Killer so vor dem Till, Till rennt voll auf ihn zu. Das ist natürlich bitter, Alter. Sorry, er hat Er steht noch so provokativ vor dem Till, was für ein Arschloch. Er hat drei. Ja, jetzt farmt er nur noch Punkte. Er hat Ruin, Thanatophobia. Vielleicht spreche ich das vollkommen falsch aus, aber das ist Perk da. Ja, schau, er lässt ihn nur escapen, für dass er nicht so wieder runterschlägt. Ah nein, jetzt lässt er nicht mal. Ah, Jetzt lässt er nur noch Punkte farmen. Der kennt gar nichts, Mann. Nö. Vielleicht hat er echt gecheckt, dass wir komplett Noobs sind, Alter. Er lässt mir jetzt extra was da und so. Till, wenn er der Anger runterschlägt, kann er nicht heilen, weil er will echt nur Punkte farmen. Da gibst du ihm keine Punkte nämlich, weil der Anger gibt ihm nur Punkte. Mach ich schön Generatoren, das gibt nur dir selber Punkte, alles andere ist scheißegal. Und die anderen zwei sind wirklich. Schau dir's an. Ich sehe ja nicht, was sie machen. Achso, wir nehmen jetzt im Ferro. Ja. Gesehen? Der Killer geht echt zu jeder Palette her. Ja. Steht in die Palette rein, sie stunt der Killer, bekommt Punkte, er macht die Palette kaputt, bekommt auch Punkte. Du musst gar nicht von ihm wegrennen, weil er wird Training machen, er wird dich sein. Also wenn er dich schlägt, dann schlägt er dich halt. Aber das Spiel ist echt komplett. Er weiss, dass er gewonnen hat, darum ist er echt auch dumm umeinander stehen. Das ist richtig geiles Gameplay. Ja, ich mach's nicht gleich nicht schneiden, er hat sich gleich so. Ist mir egal. Schau, jetzt geht er wieder, Ferro, siehst du, jetzt macht er wieder Ding, zwar dass er die Zeug reinstellt. Wie auf Bau, hä? Zwei arbeiten, einer schaut zu. Ganz viel aufbauen. She stupid? Mhm. Eigentlich sollten wir echt rauslaufen. Aber der bekommt der Till keinen Punkt. Nein, ich nimmt Till die Punkte. Da Wo hat hin? links. Ja. Tapfer. Der andere macht halt auch Generator, der andere läuft aber dem Killer-Dingen nachher. Es ist einfach so, es ist halt echt das Spiel, das ewig geht. Abby Sheiks. Ah, ich habe schon Maximum. Das Team im Carrier. Mir ist das Update für dummer. Mittlerweile. Ich habe noch 29 GB vor mir. Kein Stress. Hure Bambusleitung. Jupp. Also ich weiß auch nicht, ob ich heute noch kann spielen. Ja, macht er nicht. Okay, das wird das Spiel schon. Ah, jetzt macht er noch das. Ah, das sind halt Macht schon er. richtige Tryhards. Der eine repariert den Generator, dann lässt er den Killer mit dem Generator schlagen, damit er wieder zurückkommt. Ich schwöre. Das ist ein Generator, apropos. Es hat noch einen. Geh mal runter und schau mal schnell. Ah, bleib. Aha, ja, schau, da wäre die Luke. Hier. Ja, da siehst du sie. Sie ist echt noch nicht offen. Sie geht erst auf, wenn ein Generator mehr gemacht. Aha, nein, warte, wenn der andere stirbt, dann wird sie aufgehen. Weil ist das eigentlich eine Map von Saw, kann das sein? Ja, das ist die Map von Gell? ja. Es gibt im Fall jetzt die Resident Evil Map. Die ist Mit der Police Station, oder was? Alter, die komplette Police Station, der erste Floor und der zweite Floor. Also sorry, der erste Stock und der Also von zweite Resident Evil 2, oder was? Ja, voll. Richtig geil. Also wirklich komplett alles. Weißt du, hinter wo der Helikopter abstürzt und so, einfach wirklich komplett alles. Mit der Bibliothek und Mit der alles. Bibliothek, wirklich alles. Du kannst echt nicht in den dritten Stock und in den vierten Stock kannst du nicht. Aber sonst kannst du überall her. Es sieht genau gleich aus, 1:1. Bis dort rauf bin ich eh nie gekommen. Aha, ja. Also, du Ich bist bin noch dort. verdammt wenig. Yes, also ich hatte eine Zeit lang gespielt gehabt und dann so, nach einer Zeit bin ich so gewesen, ja, langt jetzt. Ja, fair, sehe ich. Sehe ich. Vielleicht dann mal Village noch spielen. Wenn es nicht mehr gerade so hure viel kostet.